Hawwedje, ich has widder gesagt zu Astroneer. Ja, so, ich hab in der Zwischenzeit uns e paar Dinger zusammengsammelt. Un mir kennen uns jetzt ach das Shuttle freischalten. Normalerweis. Wenn der fertig is. Jo. Wenn der fertig is, kennen mir das. Ah, stimmt. Un ich hab jetzt ach die Forschungskammer baut. Hab dabei do den Drucker hingstellt. Weil mir das Ganze jetzt langsam gange is, weil ich hab fünf hergestellt un dann hab ich 10 Jahr warten müssen, bis das do is. Un ich hab do aber die ganzen Dinger gesetzt. War in der Wartezeit. Dü, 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 dü. So. Tut das so komisch. Nee. Das Gefühl irgendwie mit Grafikkarten, die bockt das nimmer so ganz. Oh ja, un mir haben zwar Dinge, ich weiß net, ob mir das letztes Mal schon gesehen haben. Auf alle Fälle hab ich jetzt e zwoates Radl gefunden, ich hab's jetzt so hergestellt. Un immer wieder, wenn der Wind e bissel geht, geht das ach. Muss ma nur 70 Bytes oder so warten. Komm schon. 20, genau. 20. Komm schon. Das kann ma ja schon bauen sogar, aber das is irgendwie, find ich das zu klaa. Aluminiumlegierung. So, jetzt, mir kennen das net bauen, weil mir irgendeine Legierung brauchen. Un dafür braucht ma das Drecks-Chemielabor. Wo is der Drucker? Mir kennen das net machen. Hey, ich hab doch letztens e zwoates Ding gemacht. Hey. Ah, na, do is es. Keramik, Keramik. Oh, wahrscheinlich kennen mir's net machen. Wo is das Chemielabor? So, ich denk, mir kennen das endlich machen. Exo-Auftragsplattform, hey, das hab ich noch nie gesehen. Schredder. Chemielabor. Ah, jetzt haben mir das umsonst gemacht. Dass mir's net machen kennen, weil mir jetzt das Kloane brauchen. Dann braucht ma jetzt wieder 1500. Jesus. Jesus, steh mir bei. Ei, ei, ei. Erstmal Verbinder machen. So. Jetzt gehen mir erstmal do rum, weil do hab ich letztes Mal e paar gefunden. Du, du, du. Bam, bam, bam. Stimmt, do bin ich jetzt wieder net gegangen. Genau. Das Gefühl, es laggt. Also ich hab immer, wenn ich das schon aufnehme, laggt's auf einmal. Vielleicht muss ma jetzt echt e neue Grafikkarte als nächstes holen. Leider echt schad. Hallo. Was? So. Was denn da? Oani hammer schun mal. Und da is, hallo? Geht doch. Da is schun widder Ding. Ich hab jetzt net das Gefühl, das war da noch irgendwas. Außer das oane da. Aber is mal ganz krass, da herumzustehn. So. Aha, Verlängerungen. Hang 10 hoch 2. Ah. Muss ich net verstehn. Die haben schon komische Errungenschaften teilweise. So. Eins hammer schon mal. Vielleicht so ohne Ende. Wenn es das 500 bringt einfach. So deprimierend. Dass die alle bloß noch gleich viel bringen. Das Gefühl, desto mehr da steht, desto mehr laggt's. Weiß aa net. Da merkst direkt, wie die Frames langsamer werden. Hallo, da jetzt halt. So. Oh, da war noch so. Es laggt so stark teilweise, ich weiß net warum. Das is mein PC einfach wirklich schlecht inzwischen. Hallo? Hab jetzt koi mehr. Einmal auffüllen bitte, danke. Auf die andere Seite. Waren zwei, da hab ich's schon mal geholt. Uiuiui. Schon wieder eins. Ja, jetzt mega Lag und jetzt werd ich's wieder nimmer schaffe. Das Gefühl, immer wenn ich aufnehm, laggt's doppelt so stark. Wenn die Aufnahme net lauft, dann laggt's überhaupt net. So, jetzt gehn mer mal do rum. Aha. Geht's bis oben in die Höhle. Oh, da hinten is a Ding. Natürlich gut. Meistens, wenn da eins is, is da noch mehr. So, jetzt einfach mal so. Ich dreh mich da um und es dreht mich einfach wieder komplett weg. Hallo. So. Ich hoff, dass mer richtig gängen. Sonst hammer gleich a Riesenproblem. Ich glaub, mir hammer schon a Riesenproblem. Das müssen mer erst mal da mal gehen. Und schauen, ob mer da schon heimkommen. Oder net. Wo sin jetzt eigentlich meine Proben hingekommen? Das is das nächste Problem. Jetzt muss ich noch da eins. Jetzt du halt. Ah. Hallo. Lag doch bitte net. Ich versuch's doch. I'm trying. Hallo. Interessant, also bei so Dingern anscheinend aa drunter. Schon mal sehr interessant zum Wissen. So, dann bringen mer die mal kurz heim. Proben nach Hause bringen. Heißt, du tust en Millimeter um und du bist sofort 3 Kilometer nach rechts verschwommen. Aber das müsst mer jetzt schon wissen. Ah, nit immer, okay. Okay, nit immer is das so. Na, ich hab jetzt gemeint, dass das vielleicht immer so is. Dass unter dene Forschungsproben immer, also unter dene Forschungsbüschel da immer so groß is. Aber wenn's nit so laggen dät. Ja. Du, en Millimeter und dann laggt's und dann tust du noch mal 5 Kilometer. So, jetzt hammer's gleich. 1500. Oh nee. Und genau in dem Moment hört der Wind auf. Ey, das is so ein Witz manchmal. Ich hab noch organisch. Oder mal das halt rein. So. 80 in der Minute, also 1 Minute, dann hammer's. Juhu. Dann können mer uns endlich mal ein Shuttle bauen. Zwei Aluminium braucht mer dafür und das hammer natürlich nimmer, so wie ich mich kenn. Doch, Gott sei Dank. Stell mer da her. Gut. 1442, jetzt können mer schon jetzt das Shuttle mal ausprobieren. Nein. Möchtest du das große bauen und dann übersiehst, dass du den Scheiß nicht machen kannst. Wahrscheinlich aber in dem großen bauen müssen. Das is mir aber. Komm schon. 5, 4, 3, 2, 1. Jawohl. Hallo. Und genau dann, wenn du das anschließt, geht der Wind wieder aus. Genau das, was vorher genau das Gleiche war. Jetzt dreht sich einfach wieder gar nimmer. So ein Witz einfach. Jetzt geht der Wind wieder. Geht's richtig ab. Schauen wir natürlich nur, wie weit das gelangt. Was passiert, wenn wir überhaupt abheben? Ich hoffe jetzt mal nicht, dass wir noch einen Sitz brauchen. Das wär ja ein Shuttle. Früher war das immer so, dass du einen Sitz auch noch aufbauen hast müssen. Das hab ich schon ein bissel einen Schmarrn gefunden. Druckst extra große. Das ist schon cool. Sowas in ein Paket schnüren. Piu. Ab geht die Party. So. R, R, V starten. Ah, jetzt. Ah, die Solo, okay. Wolframit, Zinkblende. Gase keine. Malachit, Wolframit, Wasserstoff, Schwefel. Da ist sehr viele Gase, das Ding. Titanit, Hämatit. Was ist da? Da ist Lithium. Aber ist doch kein Eisen oder so. Beschreibung: keine Atmosphäre, K dafür ist Einschlagspulen. Viel Sonne, wenig Wind. Okay. Abheben. Also bis jetzt gelangt's für das. Aber ist jetzt dann weg, unsere Düsen, oder nicht? Das ist jetzt die Frage. Schauen wir mal. Ja. Wo landen wir da jetzt? Da mal da landen. Einfach aus dem Ersten Besten, da ich mal sagen. Da ist auch schon wieder irgendwas. Ganz komische Dinger da. Okay, man merkt schon, das ist schon ein sehr harter Planet. Ah, deswegen haben wir nicht da. Aus diesem Grund. Okay. Aha. Kann man bloß direkt da auffüllen. Jetzt müssen wir uns ein bissel schicken. Was ist da jetzt los? Wandelt Sonnenlicht in Strom um. Okay. Unsere Düsen sind net weg. Für einen Rundflug. Aha. Aber bis jetzt klangt das, wenn ich irgendwo hieflieg und wieder zurückflieg oder was? Weil so kommt mir das grad vor irgendwie. So. Wieder schauen, ob wir da Eisen finden. Das Gefühl, da kommt der Tag sehr schnell und geht er sehr schnell wieder. Okay, da vorne ist irgend so ein Stromding. Oder so eine Versorgungskapsel. Okay, die kann ich net anschließen, weil wir Ding net haben. Aha. Jetzt warten wir noch mal kurz, bis hell wird und dann fliegen wir wieder zurück. Strom aus. Also verpacken ist schon mal ganz gut. Braucht Luft. Das wird, glaub ich, brenzlig. Das wird jetzt richtig brenzlig. Ich weiß, ob wir da so schnell raufkommen. Ich glaub, das schafft man net. Oh, hey. Ui, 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 ui. Es ist schon mal gut zu wissen, wir kommen auf alle Fälle so rum. Aber braucht man den Ding, den von unserer Base, das Teil braucht man. Da jetzt mal das da lassen. Das braucht man auch nicht so wirklich. Da lieber die Forschungsprobe von da hinten mitnehmen. Nicht bloß anverpacken, oder? So. Da, da. So. Dann müssen wir, starten wir wieder. Fliegen wir mal schnell zurück. Sonst sprengen wir ja die Folge direkt. Was ist denn das schon wieder? Oida, das schaut so aus, dass das zu unserem Planeten rübergeht. Müssen wir uns mal anschauen. Das Gefühl hab ich nämlich grad schon. Ah, jetzt halt. Jetzt ist die Ding weg. Jetzt ist weg. Ding. So, was wissen wir, unser Base ist. Da ist. Uiuiui. Da ist auch irgend sowas. Das müssen wir uns echt mal anschauen. Ach, jetzt landest du, oder was? Das ist schon interessant. Damit ist da oben. Ja, dann tät ich mal sagen, können wir den Ding da nicht. Irgendwas hätten wir doch da außer da können. Aber nicht den Ding da, oder? Wie kann man da reinfahren? Ja. Okay. Gut, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Also, habedere.